In meinem alten Tagebuch finde ich einen Abschnitt, der überschrieben ist Incipit Vita Nova. Hier beginnt ein neues Leben. Alle meine Gedanken, die ich hier niedergelegt habe, sprechen von Liebe, sprechen von der einen, die ich Beatrice nannte, weil ich nicht wusste, wie sie sonst zu nennen. 9 Jahre waren erst vergangen, seitdem ich auf die Welt gekommen. Da sahen meine Augen zum ersten Mal die Herrin meiner Seele. 9 Jahre alt auch sie. Vornehm, von Purpurfarbe, erschien mir ihr Gewand, eine taufrische Rose im lieblichsten Lenz, die ein Gott gepflanzt hat zum eigenen Entzücken, der Gott der Liebe, der seitdem herrscht in meiner Seele.
Genau 9 Jahre waren abermals vergangen, als ich zum zweiten Mal der Herrlichsten begegnete. Ganz weiß gekleidet erschien sie mir inmitten zweier Edelfrauen und wandte den Blick nach jener Seite, wo ich zagend stand, und grüßte mich so lieblich, dass ich mich taumelnd aus der Menge stahl und heimgekehrt einsam in meiner Kammer ward ich von süßem Schlummer übermannt, und mir enthüllte sich ein wundersamer Traum. Mir war's, als schaute ich einen jungen Herrscher, der heiter zu mir sprach: Sieh her, Amor bin ich, dein Herr. In seinen Armen glaubte ich ein nacktes Weib zu sehen, in Purpur leicht nur eingehüllt. Ich schaute hin mit ganzer Seele
und es war sie, die Gnadenreiche. Da überkam mich solche Lust, im Reim zu reden, dass ich mich fragte, wie es sich schicken würde. Denn es war nicht der Brauch, sie anzureden. So wandte ich mich an andere Frauen als Mittlerinnen. Und meine Lippen sprachen, wie von selbst bewegt. Oh.
sorride, non si può dicerle tenere a mente. Si è nuovo mi errore. Es waren wenig Tage erst vergangen, da war von körperlichem Übel ich befallen. Und als am 9. Tag die Schmerzen mich unendlich quälten, sprach ich mit tiefen Seufzern zu mir selbst: Wird nicht auch Beatrice mir einstmals durch den Tod entrissen werden? Da griff mich solch Entsetzen an, dass ich die Augen schloss und wie im Wahnsinn die Gedanken sich verwirrten. Ich sah den Himmel offen und sah der Engel Schar und hörte den Gesang ihrer Worte.
Amen.